Hallo Leute ich möchte euch zeigen wie ihr bei Sony Vegas Pro die Stimme höher oder tiefer machen als erstes nimmt hier was auf mit Audiorekorder Hallo ich will ein Spiel spielen zum Beispiel Oh fuck Hurensohn Speicherter Farb Statt von ihr Gespruchen Kupiert Hurensohn hier rein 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 Pitch Shift Doppelklick und Chorus Doppelklick hier rein hoch machte 4 8 6 hoch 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 Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Man erkennt es da nichts! Oh, oh, oh! Jetzt machen wir das mal tief. Oh, oh, oh! Das speichert ihr jetzt ungefähr ab. Und das war's auch alles nicht so. Aber wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao!